Schalltest an schwangeren Tieren. Und der alte Salamander, der hält da einen Rekord. Die Weibchen sind volle drei Jahre trächtig, ein Jahr länger sogar noch als Elefanten. Das heißt, sie haben von allen Tieren die längste Tragezeit. Robert Schabetsberger hat der Wissenschaftlerin beim Salamander-Baby-Check über die Schulter geschaut. Bub oder Mädchen, egal. Quitschvergnügt und genau einen Tag alt ist es das Alpensalamanderbaby. Das Laborlicht hat es bei Veronique Helfer an der Universität Salzburg erblickt. Die Schweizer Forscherin will nun analog zum Menschen erstmals Ultraschalluntersuchungen einsetzen, um eine Schwangerschaft nachzuweisen. Der Medizintechniker Erich Haslauer erklärt das Gerät. Deutlich ist in diesem Weibchen ein Jungtier im Mutterleib sichtbar. Hoch im klein werden nun Tiere gefangen und beschallt. Die Fortpflanzungsrate ist bei Alpensalamandern niedrig. Nun können die Biologinnen erstmals den Anteil trächtiger Weibchen in der Natur bestimmen. Das wiederum lässt Rückschlüsse auf die Vermehrungsrate zu. So können die Forscherinnen sehen, ob eine Population gesund ist oder ob sie schrumpft. Die kälteliebenden Tiere sind vom Klimawandel besonders betroffen. Rechtzeitig vor Einbruch des Winters werden die Mutter und ihr im Labor geborenes Baby freigelassen. Beide sind gut genährt und werden den Winter in einer Felsspalte verbringen.